Hoi zusammen. Schön, dass ihr wieder bei uns sind. Wir sind Sprighty Fox. Hallo Guten Tag. Zusammen. Schöne Weihnachten gehabt. Ja, ich schon, Ja. du Schulti. Ich habe gesehen, neue Strickpulli bekommen. Ich glaube, die Ja. haben Hey. auch mega Freude, Michael. Oh! Oh. Wir haben Ah. denen doch schöne Geschenke gemacht. Was läuft mit euch? Gemeint, der gewusst. will sich bedanken bei uns. Der hat ausgesehen wie der Michael. Und das ist der Michael. Was ist denn mit dem los? Moment, aber hast du nicht du in deinem zweiten Job als Santa im Geschenk gebracht? Ja, wir haben ihm das, was er gewünscht hat, gebracht, oder? Also Michael Zwillingsbrüder. definitiv. Oh, Der, Oh, falsche. Der Knot spinnt auch noch. Hinter dir. Ich wollte eigentlich auf den hinter dir schlagen. Oh, das sorry. ist der Trevor. Gut, der Trevor ist haben sie keine bestimmt Freude gehabt, der angepisst. Päckchen? Gut, eben, mögt ihr erinnern, dem haben wir einen Traktor geschenkt. Oh, stimmt. Der hat nicht einmal in die Garage gepasst. Nein. Verginken gerade für das. Also, der ist zu Recht hässig. Das ist klar. Der Michael sollte nicht hässig sein, weil du hast ihm sogar noch einen zweiten gebracht. Ja, aber vielleicht der falsch. Vielleicht hat er sich das nicht gewünscht. Er Aber ist wenn das ihre Dankbarkeit ist, dann würde ich sagen, müssen wir uns doch auch rächen an diesen Ah, so, ja. dummen Siechen. Der Bad Santa. Bad Santas. Und eben, der Franklin ist natürlich auch hässlich, weil wir sein Haus ja doch nicht gefunden haben im Nachhinein. Ja, wir haben es dem Nachbar hingestellt irgendwie. Der hat es verschrottet. Jetzt gerade verkauft oder verschrottet. Ja, Michael, also stirb. Fixer. Oh, sorry. Knut. Ist mir in die Schusslinie gelaufen. Bist du denn schuld, du hast die Kündigung bekommen als Samichlaus, oder machst du das nächste Jahr wieder? Ja, mal schauen. Ich habe mir eine andere Höhle gesucht. Schon. Falls er mich wieder findet, macht mir das gerne. Ja, letztes Mal, weil ich hure lang gesucht habe. Ah, der Trevor ist auch so ein Säckel, ey. Undankbarer Keib. Leck, der Knot, der war hässig gewesen, wo wir dich gesucht haben. Der hat geflucht, du. Ja. Man wohnt da nicht so im Land draussen. Ja, schon. Aber depressionenmässig ist jetzt gerade so wirklich besser. Ja, jetzt sehe ich ja, dass den Beschenkten alles gefallen hat. Aha, ja. Und das motiviert mich natürlich zum Weitermachen im nächsten Jahr. Ich hoffe auch auf wieder ein bisschen mehr Respekt von den Leuten zu der Weihnachtszeit. Ja. Ist ein Autsch. bisschen alles selbstverständlich. Weil sonst artet es wieder so aus, wie ihr jetzt gerade seht. Scheiß Trevor, scheiß Michael, scheiß Frank. Die haben hure viel Doppelgänge. Die haben die ganze Familie geschickt. Aha, sind alle hure ähnlich. Hure inzüchtige Hure. Da muss das irgendwie. Hier, das hört nicht mehr auf, hä? Aggressive Siechen sind sie. Jene Trevor Stumble. Love Fist. Oh. Wenn wir einen hämmern. Oder mit der Axt. Seine Hoden weg. Schau, der mit der Axt. Oh, Ja, Axt hätten wir auch noch. Hä? Nein, er hat Kriegsbeil. mich erwischt. Oh. Trevor? Ja, was lernen wir daraus? Nächstes Jahr schenken wir dann, glaube ich, gar nichts mehr. Oder tun noch eine Haftgranate dran. Ja, definitiv. Schön. Nein, ist wirklich, scheisst mich ein bisschen an. Ich als. Vor allem, wir haben uns hure Mühe gegeben, sogar noch rechtzeitig abgeliefert. Wir haben unsere eigenen Weihnachten verpasst. Ja, schon. Habt ihr gesehen, der Schulti hat ja in Rage hat er das Weihnachtsfest verlassen. Ja. Ja, ist alles ein bisschen scheiße gelaufen das Jahr, aber ja. Nächstes Jahr wird viel besser, sag ich Nächstes Jahr euch. wird viel Ich besser. denke Nächstes Jahr wird viel besser. Die Heists kommen. Wir sind Unsere Crew. zuversichtlich auf nächstes Jahr. Oh, wann kommen die Heists? Ja, Anfang. Nächstes Jahr. Ich würde sagen, 1. Januar. Anfang Jahr Also- also. Ja. Das heisst in Rockstar-Zeitrechnung Rockstar Ende 2020. November, oder? Zwei. 22. Jahrhundert. Nein, ich würde es so feiern, wenn sie irgendwann würden sagen, hey, sorry, wir bringen es nicht raus. Ja. Gell? Das wäre so geil. Ah, verfixt. Sonst machen wir das Zeug halt im Minecraft, machen wir dort heiß. Oh, Verlierer, ja. Tönt sehr gut. Also lernen wir daraus, immer das Richtige schenken. Immer das Richtige schenken. Genau, unbedingt. Also, verpasst unsere Neujahrsepisode nicht. Das wird super. Die wird Hammer. Nehmt euch die Zeit. Das wird mega Hammer, mega cool. Mega super geil. Champagner. Ciao zusammen. Also, ciao. Tschüss.